In der Stadt La und den Katastralgemeinden gibt es die unterschiedlichsten Spielplätze, die von der Stadtgemeinde betreut werden. Dabei wird besonders auf Sicherheit und Sauberkeit Wert gelegt. Die unterschiedlichsten Spielgeräte und Ausstattungen werden daher immer wieder kontrolliert, wenn nötig saniert oder gar erneuert. Der Spielplatz in der Neustadt im Bereich der Josef-Lanner-Gasse wurde von Kindern für Kinder geplant und gemeinsam mit dem Spielplatzbüro des Niederösterreichischen Familienreferates sowie der Spieleforscher-Werkstatt von 2007 bis 2009 umgesetzt. Hier beim Spielplatz in der Neustadt treffen der Naschweg und die Kleinparkanlage aufeinander und der Spielplatz fügt sich wunderbar mit Schaukelburg, Turm und Klettergeräten ein. Der Teich, welcher sich dem Grundwasserspiegel anpasst und daher auch einen variablen Wasserstand führt, lädt im Sommer zum Tümpeln und im Winter zum Eislaufen ein, falls Wasser vorhanden ist. Nutzen Sie auch jetzt im Herbst die Gelegenheit, einen der vielen Spielplätze mit Ihren liebsten Kleinen zu besuchen.